Abre a sua Bíblia na segunda carta aos Coríntios, capítulo 2, versículo 11. Eu vou rapidamente resumir aquilo que nós falamos semana passada, para você que talvez não estava aqui. Und ja, öffne mit mir im 1. Korintherbrief Kapitel 1, Kapitel 2, Vers 11. Segunda carta aos Coríntios. 2. Korintherbrief, Kapitel 2, Vers 11. Genau. Segunda carta aos Coríntios. Eu falei primeiro? Foi. Perdão. É segunda carta aos Ja, Coríntios. also im 2. Korintherbrief Kapitel 2, Vers 11. Und ich werde euch nochmal erzählen, für diejenigen, die letzte Woche nicht da gewesen ist, wie wir letzte Woche gestartet sind. Então, aqui fala, para que Satanás não alcance vantagem sobre nós, pois não lhe ignoramos os desígnios. Und hier steht geschrieben, damit wir nicht von dem Satan übervorteilt werden. Seine Absichten sind uns nämlich nicht unbekannt. Os desígnios, os propósitos, as estratégias do diabo não deveriam ser desconhecidos por você e por mim. Ja, seine Absichten, sein Ziel, seine Strategien sollten von uns nicht unbekannt sein. Então, o diabo, ele tem um alvo: Der Satan hat also ein Ziel. destruir você, Er möchte dich vernichten. fazer com que o propósito de Deus não se cumpra na sua vida. Er möchte all das machen, damit Gottes Absichten für dein Leben nicht erfüllt werden. Porque Deus te escolheu, Weil Gott hat dich auserwählt, Deus te criou, Gott hat dich erschaffen Ele tem um propósito grande com sua vida. und er hat ein großes Ziel, ein ganz großes Ziel für dein Leben. E o diabo não quer que esse propósito se cumpra. Und der Teufel möchte nicht, dass diese Absichten erfüllt werden. Então, nosso foco é Jesus. Also ist unser Fokus Jesus. Nossa ênfase é Jesus, amém? Unser Schwerpunkt ist Jesus, mas nós não vamos ser ignorantes a respeito das estratégias do diabo. Aber wir wollen die Strategien des Teufels nicht ignorieren. Então, a primeira estratégia do diabo Also die erste Strategie des Teufels é dizer que ele não existe, que demônios não existem. ist zu sagen, dass es den Satan nicht gibt, dass es Dämonen nicht gibt. Mas se nós acreditamos em Deus e na palavra de Deus, Aber wenn wir an Gott glauben und an das Wort Gottes glauben, então fica muito evidente que o diabo e os demônios são reais. Tem centenas de versículos falando sobre isso. dann ist das ganz, ganz eindeutig, dass es den Teufel und Dämonen, dass es die wirklich gibt. Es gibt ganz, ganz viele Verse, die uns darüber berichten. E aí, a estratégia é fazer com que não enxergamos, não vemos eles. Und die Strategie des Satans, die er anwendet, ist, dass wir ihn nicht erkennen, dass wir ihn nicht sehen. Que perdemos o nosso verdadeiro inimigo. Dass wir unseren echten Feind verloren haben. Então, nós usamos aquele exemplo do toureiro. Wir nehmen also dieses Beispiel von dem Torero. O toureiro faz com que o boi ele fica atrás do pano vermelho em vez do toureiro. Der Torero-Typ, der Kämpfer, der benutzt die Strategie, dass er den Bullen heiß auf das rote Tuch macht und gegen das rote Tuch kämpfen lässt, anstatt gegen den Torero-Kämpfer, der sein eigentlicher Feind ist. Então, o diabo usa circunstâncias e pessoas Und der Teufel benutzt also Umständen und Personen, para que você fique brigando e lutando contra pessoas, damit du gegen diese Person kämpfst, em vez de entender quem é o seu real inimigo. anstatt dass du verstehst, wer dein echter Gegner ist. E ele tenta nos levar a agirmos por justiça própria. Und er bringt uns dazu, dass wir auf eine Art und Weise reagieren sollten in Selbstgerechtigkeit. Então, eu faço algo por alguém, Also, ich mache etwas für jemanden, eu sou bom, ich bin gut, eu invisto, ich investiere, e se a pessoa não me dá nada em troca, und wenn die Person mir nichts gegenüber oder wieder zurückgibt, eu fico chateado, dann bin ich beleidigt. eu fico decepcionado, Bitterheit? enttäuscht. Enttäuscht, okay, ich werde enttäuscht. Eu não mereço esse tratamento. Und ich verdiene nicht diese Art und Weise, wie er mit mir umgegangen ist. Eu não mereço esse problema que eu tenho. Ich verdiene es nicht, dieses Problem, was ich habe. Eu investi tanto naquela pessoa, ela não me deu nada em troca. Ich habe so viel in diese Person investiert und er hat mir nichts zurückgegeben. E aí dessa forma o diabo consegue nos pegar
na tristeza, na raiva. Und auf diese Art und Weise kann uns der Teufel dazu bringen, dass wir beleidigt werden, traurig sind. Deixamos de investir nas pessoas, de servir as pessoas. Und das könnte dazu sorgen, dass wir es nachlassen, in anderen Leuten zu investieren. Aí nós falamos que em Colossenses 3:23 diz assim, Und im Kolosserbrief 3:33 steht Folgendes. 23, está escrito que nós devemos servir não a homens, mas a Deus. Da steht geschrieben, wir sollten nicht den Menschen dienen, aber Gott. Pode projetar lá, por favor, Colossenses 3:23. Ja, du kannst es gerne hier vorne hinschmeißen. No versículo 24 diz então Im Vers 24 steht also Folgendes, que a nossa recompensa vem do Senhor. dass das Erbe, was wir empfangen, den Lohn, den wir empfangen werden, dass der vom Herrn kommt. Então não fique esperando nada de homens. Also erwarte nichts von Menschen. Invista com o coração para o Senhor. Investiere mit deinem Herzen für den Herrn. Sirva as pessoas servindo a Deus. Diene die Leute, in denen du Gott dienst. E o diabo vai perder uma grande área de ataque na sua vida. Und der Teufel wird einen großen Bereich, einen Angriffsbereich in dein Leben wird er verlieren. Aí nós falamos uma terceira mentira do diabo. Und wir haben über die dritte Lüge des Teufels gesprochen. É que ele diz para nós, Ist, dass er uns sagt, quando as coisas não vão bem para o nosso lado, ist, wenn die Sachen nicht gut werden in unseren Bereichen, quando os problemas vêm, wenn die Probleme kommen, quando a tempestade vem, wenn der Sturm kommt, Deus te abandonou. dann hat Gott dich verlassen. Você está sozinho. Du bist alleine. Deus não te ama. Gott liebt dich nicht. Ele te esqueceu. Er hat dich vergessen. Mas isso contradiz o que a Bíblia diz. Aber das ist genau das Gegenteil, was die Bibel uns sagt. Nós nos lembramos da história que os discípulos foram com Jesus no barco. Wir erinnern uns an die Geschichte, dass die Jünger von Jesus mit ihm zusammen auf dem Boot gewesen E sind. vem a tempestade. Und dann kam ein großer Sturm. Eles tinham medo de morrer. Und sie hatten tierische Angst zum Sterben. Mestre, mestre, está morrendo. Meister, Meister, wir sind am Sterben. Mas a presença da tempestade não disse nada a respeito da ausência de Jesus. Aber die Anwesenheit des Sturmes hat überhaupt nichts darüber ausgesagt, dass Jesus nicht anwesend war. Só porque tem problema não quer dizer que Deus te esqueceu. Nur weil wir Probleme haben, heißt es nicht, dass Gott dich vergessen hat. Só porque tem tempestade não quer dizer que Deus não te ama. Nur weil wir gerade durch einen Sturm laufen, heißt es nicht, dass Gott dich nicht liebt. Aliás, Deus é especialista em reverter coisas ruins para o nosso bem. Wo wir gerade dabei sind, Gott ist Spezialist darin, Dinge, die anscheinend schlecht sind, in Gutes für uns zu verwandeln. Nós começamos nosso culto falando que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e que foram chamados segundo o seu propósito. Wir haben den Gottesdienst damit begonnen, dass wir gesagt haben, alle Dinge dienen denen zum Besten, die Gott lieben und die nach seinem Vorsatz berufen wurden. É uma decisão de crer nisso. Und das ist eine Entscheidung, daran zu glauben. Ou você crê nisso, ou você crê nas mentiras do diabo. Oder du glaubst daran, oder du glaubst in den Lügen des Satans. Então, e nem todas as coisas que acontecem é a vontade de Deus. Und nicht alle Sachen, was passiert ist, der Wille Gottes. Jesus nos ensina Jesus lehrt uns, a orar assim. A orar da seguinte forma: in folgender Art und Weise zu beten. Pai nosso que está nos céus. Vater unser, der du bist im Himmel. Como continua? Wie geht's weiter? Santificado seja o vosso nome. E aí? Venha a nós o vosso reino. Esse aí é fiel. E aí depois vem? Seja feita a vossa vontade, a tua vontade, como ela é feita no céu, que ela seja feita aqui em Hamburgo. Amém? Hat er gerade übersetzt oder habe ich alleine geredet? Weiß ich gar nicht. Okay. Vater im Himmel, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Seja feita a tua vontade aqui. Dein Wille geschehe hier. Por que nós temos que orar assim? Entschuldigung.
Por que nós temos que orar assim? Warum sollten wir auf diese Art und Weise beten? Porque nem tudo que acontece aqui na terra é da vontade de Deus. Denn all das, was hier auf Erden Nicht passiert, all das. nicht all das, was hier auf der Erde passiert, ist der Willen Gottes. Cuidado para não falar mentira em alemão aqui. Nem tudo que acontece aqui é da vontade de Deus. Nicht all das, was hier auf Erden passiert, ist das Willen Gottes. Nós estamos no mundo caído e pervertido por causa do pecado. Wir leben auf einer Erde, die ja verloren ist, die heruntergefallen ist aufgrund der Sünde. Jesus se manifestou para destruir as obras do diabo, diz a Bíblia. Jesus ist gekommen, die Werke des Teufels zu zerstören, sagt die Bibel. Então, não atribui a Deus todas as coisas ruins que acontecem na sua vida. Also beschuldige nicht Gott für all die Sachen, die in deinem Leben passieren. Vamos enxergar com olhos espirituais. Wir werden sehen mit spirituellen Augen. Amém? Amen? Assim a introdução, a repetição da semana passada. Das war jetzt so ein kleiner Rückblick, worüber wir letzte Woche gepredigt haben. Vamos orar? Lasst uns beten. Nós vamos continuar nossa série. Und damit wir mit unserer Serie weiterführen können. Senhor Jesus, Herr Jesus, eu te agradeço ich danke dir pela tua graça sobre nós. für deine Gnade unter uns, O teu amor, deine Liebe, que flua a tua palavra hoje. dass dein Wort hier fließe. Toca os nossos corações. Berühre unseren Herzen. Abra os nossos olhos. Öffne unsere Augen, Que possamos ver como o Senhor vê. damit wir sehen können, so wie du siehst. Enxergar as ciladas e ataques do diabo. Dass wir die Tricks und Angriffe des Teufels sehen können e que possamos nos posicionar em fé. Und damit wir uns im Glauben positionieren können. Em nome de Jesus. Im Namen E Jesus. todos dizem: Und alle sagen Amen. Aleluia. Glória a Deus. Fala para o seu vizinho. Sag mal deinen Nachbarn, Estamos em guerra. wir sind im Krieg. Mas Jesus já venceu. Aber Jesus hat schon gewonnen. Nós temos vitória no Senhor Jesus. Ele é maior. Wir sind siegreich im Herrn Jesus. Er ist größer. Amém? Amen. A Bíblia nos ensina que maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. Die Bibel lehrt uns, derjenige, der in uns ist größer als derjenige, der auf der Erde ist. Amém? Amen. Então, uma das mentiras que o diabo quer falar constantemente para você e para mim. Einer der Lügen, also die der Teufel benutzen möchte, damit, die er dir und mir sagt, ist folgende. Acabou. Es ist vorbei. Esse é o fim. Es ist das Ende. Não tem volta para você. Und es gibt kein Zurück mehr für dich. Não tem esperança para você. Es gibt keine Hoffnung mehr für dich. Talvez você não se encontre nesse exato momento debaixo dessa mentira. Vielleicht erkennst du dich nicht wieder unter dieser Lüge, jetzt aktuell im Moment. Mas te garanto, uma hora ou outra o diabo vem com essa. Aber ich garantiere dir, eines Tages wird der Teufel genau diese Lügen benutzen. E você sabe que o diabo não fala assim. Und du weißt, dass der Teufel nicht so redet. Ele não aparece aí de vermelho com aquele negócio de 3, aquele garfo enorme. Und er wird nicht erscheinen ganz in Rot mit dieser großen Gabel. Dem Dreizack. Dreizack, ja. E falava assim: Julian, é o fim. Und er sagt dir dann nicht, Julian, es ist das Ende. Não tem esperança para você. Es gibt keine Hoffnung mehr für dich. Não é assim que o diabo faz. Es ist nicht diese Art und Weise, die der Teufel, wo der Teufel redet. Mas ele vem assim, ó. Aber er kommt folgendermaßen. Acho que não tem jeito para mim. Ich glaube, es gibt keine Hoffnung mehr für mich. Eu acho que é o fim. Ich glaube, es ist das Ende. Esse problema não tem solução. Dieses Problem hat keine Hoffnung, keinen Ausweg. Ele fala na primeira pessoa singular. Er spricht in der ersten Person. Ele fala no eu, na nossa mente. Er spricht in unseren Ohren, in unseren Verstand. Como se fossem os nossos pensamentos. Es wirkt so, als wenn es unsere Gedanken sind. Os meus melhores dias já se foram. Meine besten Tage sind schon vorbei. Agora não tem mais jeito. Jetzt gibt es keinen Ausweg mehr. Eu tenho
tenho que me acostumar com uma vida mais ou menos. Ich muss mich daran gewöhnen mit einem Leben, was so la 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 ist. Para aqueles que estão casados, às vezes vem a mentira, para o meu casamento não tem conserto. Für diejenigen, die schon verheiratet sind, kommt manchmal die Lüge, für meine Ehe gibt es keine Heilung mehr. Aqueles que estão solteiros, às vezes vem o pensamento, não tem nenhum homem para mim. Für diejenigen, die einsam oder Single sind, da kommt manchmal die Lüge, es gibt keinen richtigen Mann mehr für mich. Não tem uma mulher de Deus para mim. Es gibt keine Frau Gottes für mich. Isso tudo não é a voz da palavra. All das ist nicht die Stimme des Wortes. Com certeza é a voz do diabo. Und mit großer Sicherheit ist das die Stimme des Teufels. Eu não conheço todos que estão aqui hoje. Ich kenne nicht all diejenigen, die heute hier sind. E dos que eu conheço, eu não sei tudo da sua vida. Und diejenigen, die ich kenne nicht dein komplettes Leben. Mas eu sei uma coisa. Aber ich weiß eine Sache. Que a minha Bíblia diz Dass meine Bibel mir sagt, que para o meu Deus dass für mein Gott não há impossíveis em todas as suas promessas. Dass bei Gott kein Ding unmöglich ist. Amen. Está aí na sua Bíblia em Lucas. Und es ist dort geschrieben in deiner Bibel, dort in Lukas. E que em Cristo, você e eu, nós somos mais que vencedores. Und dass in Christus bist du und ich mehr als Überwinder. Lá em Efésios diz que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pensamos, que pedimos. Im Epheserbrief steht geschrieben, dass Gott in der Lage ist, viel mehr zu machen, als wir uns vorstellen können. Toda vez que vem a mentira do diabo, jedes Mal, wenn die Lüge des Teufels kommt, você está diante de uma escolha. Dann bist du in einer Situation, wo du eine Entscheidung treffen musst. Eu vou acreditar na palavra ou vou acreditar no diabo? Werde ich an das Wort glauben oder werde ich an den Satan glauben? Então, às vezes o diabo quer dizer para você maior mover de Deus da sua vida já passou. Manchmal ist es also so, dass der Satan dir die Lüge oder dir was sagen möchte, und zwar, dass die größte Bewegung Gottes für dein Leben schon vorüber ist. Depois daquela queda que você teve, não vai ter mais esse mover. Nachdem du diesen großen Fehler gemacht hast in dein Leben, wirst du keine Bewegung mehr sehen. Mas a palavra de Deus diz que o fim das coisas vai ser melhor do que o início. Aber das Wort Gottes sagt uns, dass das Ende der Sachen größer, besser sein wird als der Anfang. Então o diabo quer por tudo fazer te parar. Und der Teufel möchte also dafür sorgen, dass du aufhörst. Ele quer tirar sua esperança. Möchte dir deine Hoffnung rauben. Analisa aí sua vida. Und analysier das in dein Leben. Você está sonhando com algo? Träumst du von etwas? Você tem sonho? Hast du einen Traum? Algo, alvo que você quer alcançar? Ein Ziel, was du erreichen möchtest? Se não tem mais sonho, não tem mais alvo na sua vida, Wenn du keine Träume, keine Ziele mehr hast in deinem Leben, então o diabo roubou a sua esperança. dann hat der Teufel deine Hoffnung bereits schon geraubt. O diabo conseguiu te convencer que não tem jeito. Der Teufel hat es geschafft, dich davon zu überzeugen, dass es keinen Weg mehr gibt. Mas nosso Deus é Deus de sonhos. Aber unser Gott ist ein Gott der Träumer. Quando nós lemos a respeito do derramamento do Espírito Santo, wenn wir darüber lesen, dass der Heilige Geist ausgegossen wird, o apóstolo Pedro se levanta, ele vai citando Joel. Kommt der Apostel Petrus und zitiert aus dem Buch im Alten Testament Joel, e lá fala que quando o Espírito Santo for derramado, und da steht geschrieben, als der Heilige Geist ausgegossen worden ist, que ele vai ser derramado sobre toda a carne, sobre todas as pessoas. Da steht geschrieben, dass er ausgegossen wird über alle Menschen, alles Fleisch. E que os velhos sonharão. Und dass die Alten Träume haben werden, träumen werden. Se tem negócio difícil é ter pessoas velhas sonhando. Wenn es etwas Schwieriges gibt, dann ist es, dass alte Menschen noch Träume haben. É muito fácil como jovem ter sonhos.
Es ist ganz, ganz einfach, als Jugendlicher Träume zu haben. Mas quanto mais os anos passam Aber je länger die Zeit vorübergeht, oder ja, länger wird, e você talvez passa por algumas frustrações, und du vielleicht durch einige Schwierigkeiten hindurchgegangen bist, é mais difícil acreditar na palavra do que na voz do diabo. dann ist es schwieriger, an das Wort zu glauben oder an das Wort des Satans, an die Stimme des Satans. Mas a promessa é Aber das Versprechen ist, que os velhos sonharão. dass die Älteren träumen werden. Quanto mais os mais jovens. Todos nós aqui somos bem mais jovens, né? Não tem nenhum velho aqui entre nós. Ja, wir alle hier sind ja Jugendliche. Es gibt keinen einzigen Alten hier unter uns. Amém? Amen. Receba pela fé, Zinho. Você faz uma cara de não, eu sou velho. Habe ich nicht verstanden. Entschuldigung. Ich sag, nimm es im Glauben an, Simon. Du machst so ein Gesicht wie, nein, ich bin kein Jugendlicher mehr. Você vê na Bíblia, Abraão e Sara eram, com todo respeito, velhos quando as promessas se cumpriram na vida deles. Und du siehst in der Bibel, dass Abraham und Sarah, die waren ja schon etwas alt, als Gottes Versprechen für sie in den Leben reingekommen ist. Só porque ficaram velhos não queria dizer que o propósito de Deus não iria se cumprir. Und nur weil man älter wird, heißt es nicht, dass Gottes Absichten sich erfüllen werden. Vamos sonhar. Lass uns träumen. Vamos crer. Lass uns glauben. Vamos resistir às mentiras do diabo que diz que é impossível. Lass uns dagegen ankämpfen mit den Lügen des Teufels, die uns sagt, es ist unmöglich. Quando você está debaixo dessa mentira, você nem tem força para orar. Wenn du unter dieser Lüge bist, dann hast du nicht mal die Kraft zum Beten. Mas é a oração que tem o poder de mover o braço de Deus. Aber es ist ja das Gebet, was die Kraft dazu hat, Gottes Bewegung umzusetzen. O diabo faz com que você não usa as ferramentas que Deus te deu. Der Teufel sorgt dafür, dass wir dieses Werkzeug, was Gott uns gegeben hat, nicht benutzen werden. O maior alvo do diabo é que você seja passivo. Das größte Ziel des Teufels ist, dass du passiv bist. Deixa a vida me levar. Lass das Leben mich dahin tragen. Vamos ver o que vem amanhã. Lass mal gucken, was morgen passiert. Em vez de você em Deus determinar o rumo da sua vida, anstatt dass du in Gott deinem Leben eine Richtung gibst, você é levado pelas circunstâncias. Dann ja, wirst du hingetragen durch die Umstände. Outra mentira que o diabo, outro propósito que o diabo tem, Eine andere Lüge, eine andere Absicht, was der Teufel hat. ele quer fazer de todo jeito que você não se firme em nenhuma igreja local. Er möchte dafür sorgen, dass du unter keinen Umständen dich in eine Gemeinde mit einbringst. Olha, eu já vi cada circunstância e mentira do diabo. Ich habe schon so viele Umstände, die Lügen des Teufels gewesen sind. Então a pessoa converte, ela quer Jesus. Also die Person bekehrt sich und möchte Jesus. Ela tem fome por Jesus. Sie hat Hunger nach Jesus. Às vezes está desempregado. Manchmal ist es so, dass sie arbeitslos ist. Aí nós vamos orar. Dann werden wir beten. Aparece aquele emprego. Und dann kommt diese Arbeit. Que vai fazer com que ele não pode participar da célula nem do culto. Und diese Arbeit wird dafür sorgen, dass sie nicht mehr in der Lage ist, an den Kleingruppen teilzunehmen oder an den Gottesdiensten. Eu sei que alguns acham muito chato que na Alemanha no domingo não tem shopping aberto. Und ich weiß, dass es einige von euch gibt, die es total doof findet, dass es am Sonntag hier in Deutschland nichts aufhat. Mas glória a Deus por isso. Aber Gott sei Dank dafür. Porque no Brasil, cada emprego no shopping no domingo, meu Deus. Denn in Brasilien in jeden Arbeitsstelle in einem Shoppingcenter, E aí o povo converte que é Deus dann bekehrt sich die Person e acha um emprego no shopping e trabalha no domingo. und dann findet sie einen Beruf, einen Job in einem Shoppingcenter und wird sonntags arbeiten. Aí desaparece e esfria. Und dann verschwindet sie und wird abkühlen. Abkühlen, né? Ja. Tem tantas outras coisas. Und es gibt so viele andere Sachen. A gente estava brincando aqui entre nós. Wir hatten ja vor einiger Zeit hier unter uns gespielt. Né? Gespielt. Das kann man auch so setzen, meine ich aber nicht. Das hast du gesagt. Habe ich gesagt. Ja, wir haben ein bisschen Witze drüber gemacht. Estamos em guerra, né?
Wir sind im Krieg, ja? Aí de repente todos os carros começam a pifar. Und dadurch, dass wir im Krieg sind, ist es plötzlich so, dass alle Fahrzeuge kaputt gegangen sind. Seu carro não vai ficar pifando. Entschuldigung. Aleluia. Dein Auto wird nicht kaputt gehen. Amen. O diabo faz de tudo para desanimar você. Der Teufel macht alles, um dich ja herunterzuziehen, zu demotivieren. Ele sabe que vai atrapalhar aquilo que vai atrapalhar você. Und er weiß ganz genau das, was dich irgendwie ja daran hindern wird. Então, às vezes é assim, você está lá com toda a sua família querendo ir para o culto, Also manchmal ist es so, du bist da mit deiner kompletten Familie und bist auf dem Weg zum Gottesdienst. e assim, meia hora antes de sair, dá aquela briga. Pá! Und ja, eine halbe Stunde bevor du losgehst, gibt es diesen Streit. Pah, Do nada. aus dem Nichts. E aí vem o pensamento assim, Und dann kommt dieser Gedanke, agora eu não posso ir no culto não. jetzt kann ich nicht mehr oder bin ich nicht mehr in der Lage, zum Gottesdienst zu Eu fahren. quero ir lá com o meu coração em paz e harmonia para louvar a Deus. Ich möchte dort zum Gottesdienst fahren, in dem mein Herz in Ruhe, in Frieden ist, mit einer Harmonie, damit ich den Herrn lobpreisen kann. Desse jeito, brigado não dá para ir na célula ou no culto. Und auf diese Art und Weise, wie wir uns jetzt ja, gestritten haben, bin ich nicht mehr in der Lage, zum Gottesdienst oder zur Kleingruppe zu fahren. Uai, quando eu estou com problema, eu tenho que correr para Deus. Ja, ich muss ja eigentlich, wenn ich ein Problem habe, muss ich auf Jesus zulaufen. Quando meu coração tá não em paz, eu vou correr para Deus. Wenn mein Herz nicht im Frieden ist, muss ich auf Gott zulaufen. Quando tem guerra ao meu redor, eu vou lá no lugar de refúgio que é Jesus. Wenn es Krieg in meinem Umfeld gibt, dann muss ich dahin flüchten, wo es gut ist, und das ist bei Jesus. Quem crê, diga amém. Diejenigen, die daran glauben, sagen Amen. Amen. Sabe, eu fico assim pensando, Deus tem grandes coisas para nós nessas próximas semanas. Wisst ihr, ich denke mir darüber oder stelle mir das immer vor, dass Gott was Großartiges für uns hat in den nächsten Wochen. Tanta resistência que apareceu nessas últimas semanas. Und so viele Angriffen, die in den letzten Wochen passiert ist. Então eu tenho comigo, quando Deus quer fazer algo grande, o diabo antes fica bem chateado. Eu tenho comigo, Also habe ich in mir, wenn wenn Gott etwas Großartiges für mich vorhat, dann hat der Teufel und ist da vorher und am Kämpfen. quer fazer de tudo para eu e você desistir. Er wird alles dafür tun, damit du und ich ja das beiseite packen und da nicht mehr hinterher sind. Quer fazer que nós percamos a bênção que Deus tem para nós. Er möchte dafür sorgen, dass wir den Segen Gottes verlieren. Aí vem outras mentiras. Und dann kommen andere Lügen. Tem um movimento, alguns já conhecem, Bewegung. Es gibt eine Bewegung, einige von euch kennen sie schon. Jesus sim, igreja não. Jesus ja, Gemeinde nein. Eu não preciso uma igreja. Ich brauche keine Gemeinde. Eu preciso Jesus. Ich brauche Jesus. Eu vou orar em casa. Ich werde zu Hause Eu beten. vou ler minha Bíblia em casa. Ich werde meine Bibel zu Hause Eu não lesen. abro mão da minha fé. Eu creio em Deus. Eu confio em Deus. Entschuldigung. Ich gebe meinen Glauben nicht auf. Ich glaube an Gott. Ich vertraue auf Gott. Mas Deus nunca nos fez para viver a vida cristã sozinha. Aber Gott hat uns das früher nicht geschaffen, damit wir ein christliches Leben alleine leben. Abre comigo em Atos capítulo 2. Öffne mit mir in Apostelgeschichten Kapitel 2. Deus decidiu usar outros homens para falar conosco. Gott hat die Entscheidung getroffen, andere Männer, andere Menschen dafür zu benutzen, damit sie mit uns sprechen. Deus quer gerar uma família. Gott möchte eine Familie gründen. Deus quer que vivamos em comunhão. Gott möchte, dass wir in einer Gemeinschaft leben. Nós precisamos uns aos outros. Wir brauchen ja uns einander. A Bíblia diz que Jesus é o cabeça e nós, como igreja, somos o corpo. Die Bibel sagt uns, dass Jesus der Kopf ist und wir als Gemeinde das Leib Christi sind. O olho não pode viver sem o pé. Das Auge ist nicht in der Lage, ohne den Fuß zu leben. A mão precisa da boca. Die Hand braucht den Mund. Precisamos uns aos outros. Wir brauchen uns einander. Atos capítulo 2, versículo 42 até 47. Apostelgeschichten Kapitel 2 ab Vers 42. Aleluia. Diz assim,
da steht Folgendes. E esse aqui é o contexto da primeira igreja. Und das ist hier ein Kontext aus der ersten Gemeinde. A primeira igreja que existe no Novo Testamento vivia dessa forma. Die erste Gemeinde, die es im Neuen Testament gibt, lebte in dieser Art und Weise. Quando eu falo igreja, não estou me referindo a esse prédio aqui. Wenn ich Gemeinde sage, dann repräsentiere ich nicht dieses Gebäude hier. Igrejas são as pessoas que foram salvas, creem em Deus. Gemeinde sind die Personen, die gerettet worden sind und glauben an Gott. E aqui fala sobre o estilo de vida deles. Und hier wird darüber berichtet, über die Art und Weise, wie sie gelebt haben. E perseveraram na doutrina dos apóstolos e na comunhão. Und sie blieben beständig in der Lehre des Apostels und in der Gemeinschaft. Eles perseveraram na comunhão. Volta aí, por favor. Sie blieben beständig in der Gemeinschaft. É uma decisão que nós tomamos. Es ist eine Entscheidung, die wir selber entscheiden müssen. Perseverar. Beständigkeit. Quantos já perceberam que perseverar em alguma coisa às vezes é difícil? Wie viele von euch ist es schon aufgefallen, dass Beständigkeit sein in einer Sache, dass es manchmal schwierig ist? Eu não vou pedir para levantar as mãos. Ich werde dich nicht darum bitten, die Hand zu erheben. Mas quantos já começaram a aprender instrumento e pararam no meio do caminho? Aber wie viele von euch haben angefangen, ein Instrument zu lesen, haben dann es nachgelassen? Não levanta a mão, não. Erhebt nicht deine Hand. Quantos já começaram a ler um livro e não concluíram o livro? Wie viele von euch haben angefangen, ein Buch zu lesen und haben es nicht abgeschlossen? Tudo bem ser essas coisas, Es ist in Ordnung, wenn es nur diese Sachen sind. mas nós não podemos falhar em perseverar na comunhão. Aber wir sollten keinen Fehler begehen, keine Beständigkeit in der Gemeinschaft zu haben. O diabo vai fazer de tudo, inventar qualquer coisa Der Teufel wird alles tun und irgendwie etwas empfinden, para você, em vez de correr para Deus e correr para os irmãos, damit du, anstatt auf Jesus zuzulaufen, zu der Gemeinschaft, zu den Brüdern, Geschwistern läufst, você não perseverar nisso e se isolar. wirst du nicht beständig darin bleiben und wirst dich isolieren. Vamos continuar lendo aqui? Lass uns mal fortführen, indem wir hier lesen. Ainda no versículo 42. E perseveraram na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. Und sie blieben beständig in der Lehre des Apostels und in der Gemeinschaft und im Brotbrechen und in den Gebeten. Em cada alma havia temor e muitos prodígios e sinais eram feitos por intermédio dos apóstolos. Es kamen aber Furcht über alle Seen und viele Wunder und Zeichen geschahen durch die Apostel. Todos os que creram estavam juntos e tinham tudo em comum. Alle Gläubigen waren aber beisammen und hatten alle Dinge gemeinsam. Isso parece com a mentira do diabo de viver sozinho só com Jesus, eu e minha fé? Sieht das so aus, als wenn das hier die Lüge des Satans ist? Wir leben alleine und mein Glaube ist unter mich und ich brauche keine Gemeinschaft. Só eu e Jesus, tá bom? Nur ich und Jesus ist gut. 45, agora fica forte. 45, jetzt wird's mächtig. Vendiam as suas propriedades e bens, distribuindo o produto entre todos à medida que alguém tinha necessidade. Sie verkauften alle Güter und Besitztümer und verteilten sie unter alle, die je nachdem einer bedürftig war. Os crentes na Alemanha podem descansar um pouco. Die Gläubigen in Deutschland können sich ein bisschen beruhigen. Tem o Estado alemão que cuida. Wir haben den deutschen Staat, der sich darum kümmert. Mas mesmo assim passa irmãos necessidades. Nós deveríamos estar com essa disposição de servir e ajudar uns aos outros. Aber selbst hier in Hamburg oder in der Stadt gibt es Geschwister, die durch diese Umstände gehen und wir sollten die Bereitschaft haben, uns gegeneinander zu helfen. Versículo 46. Vers 46. Diariamente perseveravam unânimes no templo, partiam pão de casa em casa e tomavam as suas refeições com alegria e singeleza de coração. Und jeden Tag waren sie beständig und einmutig im Tempel und brachen das Brot in den Häusern, nahmen die Speise mit Frohlocken und Einfalt des Herzens. Eita, esse povo gostava de ficar juntos. Wow, dieses Volk mochte es, Gemeinschaft zu haben. A minha Bíblia não diz que cada ficava na sua casa sozinho. Entschuldigung? A minha Bíblia não diz e cada ficava na sua casa sozinho. Meine Bibel sagt mir also nicht, dass jeder Einzelne allein in seinem Haus geblieben ist. Vivendo a sua fé individual com Deus. Und lebten ihren Glauben individuell mit Gott. Mas eles viviam a sua fé em comunidade. Aber sie lebten ihren Glauben in der Gemeinschaft. Versículo 47. Qual que é o resultado disso?
Vers 47, was ist ein Ergebnis daraus? Louvando a Deus e contando com a simpatia de todo o povo, enquanto isso acrescentava-lhes o Senhor dia a dia os que iam sendo salvos. Sie lobten Gott und waren angesehen bei dem ganzen Volk. Der Herr aber tat täglich die zur Gemeinde hinzu, die gerettet wurden. Olha que interessante. Schaut mal, was Interessantes. Os versículos anteriores nem falam que eles iam pregar o evangelho. Die vorigen Versen sagten nicht mal eindeutigsweise, dass die das Evangelium gepredigt haben. Nós devemos pregar o evangelho. Und wir sollten das Evangelium predigen. Amém? Amen. Mas só pela comunhão, a igreja funcionando foi atraente para as pessoas. Aber nur durch diese Gemeinschaft, die die Gemeinde hatte, wurde die Gemeinde dazu benutzt, andere Leute zu retten. O Senhor atraiu pessoas para estar juntos. Der Herr hat also Leute hinzugefügt, damit sie gemeinsam sein können. Amém? Amen. Quando o diabo te diz, Wenn der Teufel dir sagt, através de qualquer circunstância, egal welche Umständen du hast, para você ficar sozinho, dass du alleine bleiben sollst que você não precisa de uma igreja local, und dass du keine Gemeinde in deiner Nähe haben solltest que você não precisa de relacionamentos com outros irmãos, und dass du keine Beziehung mit den Geschwistern haben solltest, se posicione, manda ele sai fora. dann positioniere dich und treibe diese Gedanken, diese Dämonen aus. Outra coisa, outra estratégia que o diabo quer usar. Eine andere Sache, eine andere Strategie, die der Teufel benutzt, Ele quer usar a vergonha para te isolar. er möchte deinen Scham dazu benutzen, dass du dich isolierst. Lembra a história de Adão e Eva? Erinnert ihr euch an die Geschichte von Adam und Eva? Primeira reação depois que eles pecaram. Die erste Reaktion, nachdem die gesündigt haben? Vou me esconder aqui atrás de uma árvorezinha. Ninguém consegue, Deus nem consegue me ver aqui. Ich werde mich hinter diesem kleinen Baum verstecken und Gott ist nicht mal in der Lage, mich hier hinten zu sehen. Não importa a árvore, não importa o lugar que você quer fugir de Deus, Ele vai te ver sempre. Und es ist vollkommen unwichtig, hinter welchem Baum du dich versteckst oder in welchem Raum du dich versteckst. Gott wird dich sehen. Ô Adão, onde você está? Oh Adam, wo bist denn du? Eu me escondi aqui, eu estava com medo. Ja, ich habe mich hier versteckt, ich hatte Angst. Descobri que eu estou nu. Ich habe herausgefunden, dass ich nackt bin. Vergonha, Scham, vergonha. Scham. Nossa primeira reação quando passamos vergonha é nos isolar, nos esconder. Unsere erste Reaktion, wenn wir unter Scham erlitten haben, dann ist es uns zu verstecken, uns zu isolieren. O diabo te leva a pecar, Der Teufel bringt dich dazu zu sündigen depois te acusa e vem a vergonha. und dann schuldigt er dich an und dann kommt der Scham. Desse jeito eu não posso orar, ler a Bíblia. Auf diese Art und Weise kann ich nicht die Bibel lesen oder sollte ich nicht beten. Lembra? Tem que esperar assim uns 2 dias, não fazer nada de ruim, aí talvez eu possa voltar a falar com Deus. Ich muss jetzt 2 Tage abwarten und in dieser Zeit nichts Schlechtes machen, dann kann ich vielleicht nochmal zurückkehren zu Gott. Nada a ver. É nada a ver, né? Absoluter Schwachsinn. Sehr gut übersetzt. O que me lava, o que me limpa, o que restaura a minha comunhão é o sangue de Jesus. Das, was mich reinigt, das, was mich heilt, das, was mich erneuert, ist das Blut Jesus Christus. Mas aí, além de te afastar de Deus, o diabo também, através da vergonha, quer te afastar dos irmãos. Abgesehen davon, dass der Teufel dir sagt, distanziere dich von Gott, sagt der Teufel dir auch noch, distanziere dich von den Geschwistern. Então, às vezes, você permanece aí, está no culto, está na célula, Und manchmal ist es so, dass du standhaft geblieben bist und du bist beim Gottesdienst, bei der Kleingruppe, mas você não se abre com ninguém. aber du öffnest dich mit niemandem. Você tem um pecado que te deixa escravizado. Escravo. Okay. Du hast eine Sünde in dir, die dich versklavt hat. Tem um segredinho. Du hast ein Geheimnis. E você está debaixo de vergonha. Und du stehst unter Scham. Você não quer abrir isso com ninguém. Und du möchtest dich niemandem gegenüber öffnen. Você também não quer permitir que alguém tenha um relacionamento profundo o suficiente para que talvez você tenha que falar sobre isso. Und du möchtest es auch nicht zulassen, dass du eine tiefe Gemeinschaft mit jemandem hast, damit du dich letztendlich dieser Person gegenüber öffnest. Então fica tudo superficial.
dann bleibt also alles oberflächlich. Okay. Eu tô lá no culto, sentado. Ich bin dort im Gottesdienst und sitze dort. Oi, irmão, paz do Senhor. Ähm, Hi, mein Bruder, der Friede des Herrn. Tudo bem, tudo jóia? alles gut? Alles gut, alles klar. E aí, acabou o culto. Abraço, meu irmão, boa semana, até. Ja, und dann ist das Gottesdienst vorbei. Ich umarme meinen Bruder und ja, schöne Woche dir. Talvez faz algumas piadas. Und nochmal, vielleicht entstehen ein paar Witzen. Se participar da célula, Wenn du ein Kleingruppenmitglied bist, não se envolve muito, não abre o coração. dann ja, öffnest du dir nicht so dein Herzen, du hast keine, ja, bist nicht mittendrin. Öffnest dich nicht e você permanece escravo daquele pecado, daquele laço do diabo. Und du bleibst in eine ja, Beständigkeit in diese Sklavereien, die der Sünde, diese Lüge des Teufels, die er in dir hat. Você realmente não deveria falar dos seus problemas e situações íntimas para todo mundo. Es ist, glaube ich, eine Selbstverständlichkeit, dass du nicht jedem deine Probleme und deine ja, Situation erzählst. Quer uma água, querida? Möchtest du ein Wasser? Nada para desculpar. Tadinha, Senhor, ajuda. Herr, Hilfe. Mas você deveria se abrir pelo menos com alguém. Aber du solltest dich immerhin mit irgendjemandem öffnen. Não fica com as coisas escondidas por causa de vergonha. Verstecke nicht deine Sünden, deine Sachen aufgrund des Schams. Abre comigo em Tiago capítulo 5, versículo 16, por favor. Lass uns einmal Jakobus Kapitel 5, Vers 16 aufschlagen. Tiago Capítulo 5, versículo 16. Jakobus Kapitel 5, Vers 16. Esse versículo foi dos versículos chaves para a minha vida. Dieser Vers ist einer der Verse gewesen, die ein Schlüsselvers für mein Leben gewesen sind. Se eu não tivesse conhecido esse versículo, Wenn ich diesen Vers nicht kennengelernt hätte, se eu não tivesse praticado esse versículo, wenn ich diesen Vers nicht praktiziert hätte, eu não seria pastor hoje pregando para você, certeza. dann wäre ich mit Sicherheit heute kein Pastor und würde für dich predigen. Porque tinha pecados na minha vida Denn ich hatte Sünde in meinem Leben, que eu não conseguia vencer. wo ich nicht in der Lage gewesen bin, diese zu überwinden. Eu ficava debaixo de acusação do diabo. Und ich stand unter ständiger Anschuldigung des Teufels. Eu tinha medo de abrir meu coração com alguém. Ich hatte Angst, mein Herzen zu öffnen jemandem gegenüber. O que a pessoa ia pensar de mim? Was würde diese Person über mich denken? Ninguém pode descobrir meu segredo. Niemand darf mein Geheimnis erfahren. Você quer saber o que foi, né? Não vou falar. Und jetzt wollt ihr wissen, was es gewesen ist, ne? Und ich werde es nicht sagen. Mas olha o versículo. Aber schaut euch mal den Vers an. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros e orai uns pelos outros para serdes curados. Bekennt einander die Übertretung und bittet füreinander, damit ihr geheilt werdet. Essa palavra para serdes curados, diese Wörter, damit wir geheilt werden, no original grego você também pode traduzir como para serdes libertos, para serdes salvos. Im Original Griechischen, bedeutet das auch, dass wir geheilt werden, dass wir gesäubert werden. dass wir befreit werden. Então existem pecados, also es gibt Sünden, que talvez você precisa confessar para alguém. Wo du vielleicht dich mit jemandem austauschen solltest darüber. Que você deveria confessar para Dass alguém. du das aussprichst für jemanden. Então, bekennst vor jemanden. para recebermos perdão, damit wir Vergebung empfangen können, basta confessar para Deus. reicht das vollkommen aus, das vor Gott zu bekennen. Quando nós confessamos o nosso pecado, Ele é justo e fiel para nos perdoar e nos purificar de toda injustiça. Isso diz em 1. João capítulo 1, versículo 9. In 1. Johannes Kapitel 1, Vers 9 steht, wenn wir unsere Sünden bekennen, so ist er treu und gerecht, um uns unsere Schuld zu vergeben und uns zu reinigen von aller Ungerechtigkeit. Quando você confessa para Deus, você está totalmente perdoado. In dem Moment, wo du es vor Gott bekehrst, bist du komplett geheilt, befreit. Vergeben. Vergeben.
Mas quando nós confessamos uns para os outros, Aber in dem Moment, wo wir es untereinander bekennen, nós temos a promessa de sermos curados, libertos. dann haben wir das Versprechen, dass wir geheilt werden, dass wir befreit werden. Eu quero te encorajar. Und ich möchte dich herausfordern, ermutigen, Se tiver alguma área na sua vida que você está lutando contra o pecado wenn es irgendeinen Bereich in deinem Leben gibt, wo du gerade gegen die Sünde kämpfst e o diabo quer te amarrar na vergonha, und der Teufel möchte dich in diesen Scham festigen e o pensamento vem, eu não posso abrir isso com ninguém. und diese Gedanken kommen, ich kann mich mit niemandem öffnen, Vença a voz do diabo. dann sei siegreich der Stimme des Teufels gegenüber. Procura algum irmão, alguma irmã madura para te ouvir. Such jemanden, einen Bruder oder eine Schwester, die gefestigt ist im Glaube, damit er dir zuhören kann. Pode vir até mim, pode vir até minha esposa, Du kannst auf mich zukommen, du kannst auf meine Ehefrau zukommen. ou algum outro irmão que você tenha confiança. Oder irgendeinem Geschwister, wo du ein Vertrauen ihm gegenüber hast. Sabe, eu fico desconfiado daquelas pessoas que sempre tá tudo bem. Desconfiado. É, Misssteuer. danke. Ich bin den Personen gegenüber misstrauisch, die immer sagen, ja, es ist alles super. Se tá sempre tudo bem, algo está estranho. Wenn jedes Mal alles gut ist, dann ist etwas falsch. Ou a pessoa é assim, a incorporação de Jesus aqui na Terra. Inkorporation. Wie bitte? É. Ja, kannst du so übersetzen. Wenn die Verkörperung Gottes hier auf Erden Bom, ou a pessoa assim é quase santa, oder eine Person, die fast heilig ist, vamos colocá-la num pedestral e vamos adorá-la. wir werden sie also Altar? Esquece. Vergiss es. Vergiss es. Não existe ninguém sem problemas. Es gibt niemanden ohne Probleme. Todo mundo tem algumas áreas. Jeder hat irgendwie einen Bereich, wo er irgendwie Probleme hat. E então nós precisamos uns aos outros. Also brauchen wir einander. Nós precisamos da ajuda uns aos outros. Wir brauchen die Hilfe füreinander. Nós precisamos uns aos outros. Wir brauchen einander. E nós não podemos permitir que a vergonha faz Und wir dürfen es nicht zulassen, was die Scham macht, nos deixar preso no pecado, nos deixar preso, dass sie uns gefangen lässt in der Sünde, dass sie uns gefangen lässt, que ficamos sozinhos, isolados. dass wir uns isolieren, dass wir alleine bleiben. E a última coisa que quero falar hoje: Und die letzte Sache, die ich heute sagen möchte, o diabo procura inserir medo na sua vida. der Teufel versucht dir Angst in dein Leben zu bringen. Medo dele, Seine Angst, medo de demônios, die Ängste der Dämon. fodemônio. É melhor eu não me envolver tanto com o negócio da igreja, porque quem está na linha de frente vai receber mais pedrada. Am besten bringe ich mich nicht so sehr ein in die Gemeindearbeit, weil wer in der Frontlinie steht, der kriegt mehr Steine ab. Então eu vou ser eu vou ser crente, Ich werde also ein Christ sein. mas assim, não vamos desafiar o diabo não, né? Ich werde den Teufel nicht herausfordern, ja? Então eu vou fazer as pazes com o diabo. Ich werde? Vou fazer as pazes. Ich mache so einen Friedensvertrag mit dem Teufel. Eu não vou me envolver tanto na igreja, Ich werde nicht so tief hineinstecken in der Gemeinde. não vou investir tanto na obra de Deus, Ich werde nicht so viel in dem Werk Gottes investieren. porque se for, a resistência vai ser maior. Denn wenn ich das machen sollte, dann wird die Resistenz, dieser Kampf größer sein. Talvez você não fala isso, Vielleicht sagst du es nicht, sprichst du es nicht aus. mas algumas pessoas subconscientes vivem esse princípio. Aber einige Leute, die laufen oder leben dieses Prinzip. Nossa, já tenho tanto problema, se eu me envolver, a opressão fica maior. Ah, não. Ich habe so viele Probleme und wenn ich mich da wirklich hineinstecke und in diese Gemeindeleben mit teilhabe, dann werden die Probleme noch größer. E o que é o problema disso? Und was ist dieses Problem? É
é que o diabo ganha quando você fica passivo. In dem Moment, das Problem da in dieser Sache ist, dass der Teufel gewinnen wird, wenn du passiv bleibst. Então o diabo sempre procura te afastar da comunhão de Deus e da comunhão com a igreja. Der Teufel versucht also alles daran, dich von der Gemeinde fernzuhalten oder von der Gemeinschaft Gottes E fernzuhalten. quanto mais longe da luz eu fico, Und je weiter entfernt ich vom Licht bin, mais probabilidade de errar no caminho. habe ich eine größere Wahrscheinlichkeit, Fehler zu machen auf dem Weg. Ontem voltamos de carro da Polônia para Hamburgo Gestern Abend sind wir zurückgekehrt von Polen nach Hamburg e teve momento que deu problema na luz. und es gab einen Moment, wo ich ein Problem hatte mit dem Licht, mit dem Fernlicht, mit dem Licht. Então a gente estava em alguma estrada donada da Polônia Wir waren also mitten in eine verlassene Straße, mitten in Polen. assim, que na verdade só tem uma via, mas é para duas vias, ida e volta, sabe aquelas? In Wahrheit hatten wir nur einen Weg, aber das waren diese Strecken, die Hin- und Rückfahrt, also diese zwei Seiten hatten. E aí o Julian estava dirigindo, Und Julian war gerade am Fahren, 1h da manhã por aí, ungefähr 1 Uhr morgens, total escuridão, komplette Dunkelheit e aí a luz apaga. und dann geht plötzlich das Licht aus. A gente estava com o quê? 60, 70? Wir hatten 60, 70 ungefähr drauf. De repente acordei. Und auf einmal wurde ich wach. Tava ao lado assim, ele tava dirigindo, eu sou de boa, né? Und ich saß auf dem Beifahrersitz und er war am Fahren und war alles entspannt, alles gut. Aí olhei pra frente, Und ich habe dann nach vorne geschaut de repente tudo preto. und plötzlich einmal alles dunkel. Falei, Julian. Und ich sagte plötzlich, Julian. Aí eu fui com minha mão lá mexer com a luz. Und ich ging dann mit meiner Hand dahin und habe irgendwie versucht, das Licht wieder anzumachen. Ainda bem que voltou a luz, né? Und Gott sei Dank ist das Licht wieder zurückgekommen. Talvez a gente não estaria mais aqui. Eventuell wären wir sogar vielleicht nicht mehr hier. Mas é muito ruim ficar longe da luz. Aber es ist ganz, ganz schlimm, entfernt vom Licht zu sein. Você com certeza vai errar o caminho se você não ficar próximo da luz. Es ist ganz eindeutig, wenn du nicht in der Nähe des Lichtes bist, wirst du den falschen Weg gehen. Du wirst einen anderen Weg einschlagen, den falschen Weg einschlagen. Jamais deixa o diabo te enganar. Und lass nicht zu, dass der Teufel dich belügt, dass er dich reinlegt. Que se você for radical com Jesus, Dass wenn du radikal mit Jesus bist, se você for seguidor de Jesus, dass du ein Jünger Gottes bist, Jünger Jesus bist, que vai ter tanta resistência que você não vai aguentar. dass es große Resistenzen geben wird, wo ein großer Druck aufgebaut wird, den du nicht aushalten wirst. Quero te falar uma coisa. Und ich möchte dir eins sagen. Nós somos programados para resistir e atacar e não para fugir. Wir sind darauf programmiert, Widerstand zu leisten, zu attackieren und nicht zu flüchten. Se você olha em Efésios capítulo 6, Wenn du im Epheserbrief Kapitel 6 schaust, lá fala sobre a armadura de Deus do crente. dort steht oder wird die Rüstung Gottes, der Christen beschrieben. Você tem aqui na frente um escudo. Und du hast hier vorne so ein Schutzschild. Você tem a couraça da justiça disso aqui na frente. Brustpanzer? Ja. Ja. Du hast hier vorne diesen Brustpanzer der Gerechtigkeit. Você tem um capacete. Du hast einen Helm. Você tem uma espada. Du hast ein Schwert. Mas você tem nada aqui atrás. Aber du hast absolut nichts hier hinten. Não é para fugir do inimigo. Es ist nicht, dass du dich flüchten solltest von dem Gegner. Você fica resistindo, atacando. Du stellst ihn gegenüber, du attackierst ihn. Você não vai fugindo, você não vai ficar passivo. Du wirst nicht flüchten, du wirst nicht passiv sein. Eu quero te falar. Und ich möchte dir eins sagen. O poder de Deus é infinitamente maior do que do diabo. Die Kraft Gottes ist unendlich mal größer als der des Teufels. O poder do diabo pode ser maior do que meu e seu. Die Kraft des Teufels kann größer sein als deine und als meine. Mas o diabo não é oponente de Deus. Gegenüber. Aber der Teufel steht Gott nicht gegenüber. O diabo é uma criação. Der Teufel ist eine Schöpfung. Ele é assim, insignificante contra o poder de Deus. Nein. Unbedeutend. Unbedeutend. Er ist unbedeutend im Vergleich mit der Kraft Gottes. Abre comigo, por favor, em Efésios capítulo 1. Öffne mit mir einmal im Epheserbrief Kapitel 1.
versículo 20 a 22. Im Vers 20 bis 22. Efésios capítulo 1, versículo 20 a 22. Epheserbrief Kapitel 1, Vers 20 bis 22. Aqui fala sobre a posição de autoridade de Jesus. Und hier wird darüber gesprochen, über die Position der Autorität von Jesus. O versículo 19 fala sobre o poder, Im Vers 19 wird darüber berichtet, über die Kraft, o qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e fazendo-o assentar à sua direita nos lugares celestiais. die hat er wirksam werden lassen in den Christus, als er ihn aus dem Toten auferweckte und ihn aus seiner Rechten setzte in den himmlischen Regionen. Jesus está assentado à direita de Deus Pai nas regiões celestes. Jesus sitzt zur Rechten Gottes in den himmlischen Regionen. Acima de todo principado e potestade e poder e domínio e de todo nome que se possa referir, não só no presente século, mas também no vindouro. Hoch über jedem Fürstentum, jede Gewalt, jede Macht, jede Herrschaft und jeden Namen, der genannt wird. Nicht allein in dieser Weltzeit, sondern auch in den zukünftigen. Jesus está acima de qualquer poder das trevas. Jesus steht hoch über jede Kraft hier auf Erden. in der Agora Weltzeit. vai em Efésios capítulo 2. Und im Epheser Kapitel 22, Põe aí a partir do versículo 4. Efésios capítulo 2, versículo 4. okay. Epheser Kapitel 2 ab Vers 4. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, Gott aber, der reich ist an Erbarmen, hat seiner großen Liebe willen, mit der er uns geliebt hat. versículo 5. Vers 5. Versículo 5. E estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo, pela graça sois salvos. Auch uns, die wir tot waren, durch die Übertretung mit dem Christus lebendig gemacht, aus Gnade seid ihr errettet. Versículo 6. Vers 6. E juntamente com ele nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Und hat uns mit auferweckt und mitversetzt in den himmlischen Regionen in Christus Jesus. A sua posição de autoridade está em Cristo Jesus, Deine Position an Autorität ist mit Jesus Christus, à direita de Deus Pai, zur Rechten Gottes, acima de qualquer poder das trevas. hoch über alle Kraft hier auf Erden. Vai lá em Lucas capítulo 10, versículo 19. Geht mal auf Lukas Kapitel 10, Vers 19. Lucas capítulo 10, versículo 19. Lukas Kapitel 10, Vers 19. Aqui fala sobre a autoridade que Jesus deu para você. Hier wird über die Autorität gesprochen, die Jesus dir gegeben hat. Eis aí vos dei autoridade para pisar serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo, e nada absolutamente vos causará dano. Siehe, ich gebe euch die Vollmacht, auf Schlangen und Skorpionen zu treten und über alle Gewalt des Feindes, und nichts, absolut nichts, wird euch in irgendeiner Weise schaden. Sabe, apesar de que estamos falando aqui sobre as estratégias do diabo, Abgesehen davon, dass wir hier über die Strategen des Teufels reden, a nossa ênfase é Jesus. Entschuldigung. A nossa ênfase é Jesus. Unser Schwerpunkt, unsere Betonung liegt auf Jesus. A nossa vitória é de Jesus. Unser Sieg ist von Jesus. Nós não vamos meditar no tamanho do diabo, nós vamos meditar no tamanho de Deus. Wir werden nicht in die Größe des Teufels meditieren, wir werden in die Größe von Jesus meditieren. Abre João 8, versículo 12, por favor. Öffne mal Johannes Kapitel 8, Vers 12 bitte. João capítulo 8, versículo 12. Johannes Kapitel 8, Vers 12. Esse é o versículo que as crianças estão decorando aí embaixo no culto Kids. Das ist der Vers, die Kinder gerade auswendig lernen unten im Kids-Gottesdienst. De novo lhes falava Jesus dizendo: Nun redete Jesus wieder zu ihnen und sprach: Eu sou a luz do mundo. Ich bin das Licht der Welt. Quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Wer mir nachfolgt, wird nicht in der Finsternis wandeln, sondern er wird Licht des Lebens haben. Quando é que não vou andar nas trevas? Wann ist es, wenn ich nicht in der Finsternis wandle?
quando eu estou seguindo a Jesus. wenn ich Jesus nachfolge. Se você tomou a decisão de fazer as pazes com o diabo e não seguir a Jesus de forma de verdade, wenn du die Entscheidung getroffen hast, einen Friedensvertrag mit dem Teufel zu machen und nicht wirklich radikal Jesus nachzufolgen, então você já decidiu andar nas trevas. Dann hast du die Entscheidung schon getroffen, in der Finsternis zu laufen. Vamos ler de novo? Lass es nochmal lesen. Eu sou a luz do mundo. Ich bin das Licht der Welt. Quem me segue não andará nas trevas. Wer mir nachfolgt, wird nicht in der Finsternis wandeln. Pelo contrário, terá a luz da vida. Im Gegenteil, er wird das Licht des Lebens empfangen. E Jesus e a palavra de Deus são um. Und Jesus und das Wort Gottes ist eins. Jesus é a palavra. Jesus ist das Wort. Você até vê em outro lugar na Bíblia, no Salmo 119. Du siehst es sogar in eigenen Versen der Bibel im Psalm 119, que a palavra é luz, dass das Wort Licht ist. é lâmpada para os nossos pés, Es ist das Licht für unsere Füße, para que possamos enxergar o caminho. damit wir den Weg sehen können. Andando na estrada da Polônia sem luz foi muito ruim. Auf eine Straße Polens herumzufahren ohne Licht ist schrecklich. Pode ser em Bergedorf também, é muito ruim. Es kann auch sein, dass es hier in Bergedorf schlecht ist. O problema não é Polônia, o problema é a falta de luz. Das Problem war nicht Polen, das Problem war Mangel an Licht. Mas quanto pior é viver uma vida fora da luz, nas trevas. Aber schlimmer ist es noch, ein Leben ohne das Licht zu leben, ein Leben zu leben in der Finsternis. Deus te deu uma ferramenta poderosa. Gott hat dir einen kraftvollen, mächtigen Werkzeug gegeben. Deus te deu a sua palavra. Gott hat dir sein Wort gegeben. A principal maneira para você se guardar das mentiras do diabo, Die einzige Art und Weise, a damit principal, die wichtigste, die wichtigste, bin ich raus? a principal maneira de você vencer os ataques do diabo Die wichtigste Art und Weise, damit du die Lügen des Teufels bekämpfen kannst, siegreich sein kannst, é conhecer a palavra. ist das Wort zu kennen. Você e eu temos que ser aqueles que amam a palavra, Du und ich sollten jemanden sein, der das Wort liebt, que leiam a palavra, die das Wort liest, estudam a die palavra, das Wort studiert, meditam na palavra. die in das Wort meditieren. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Dass wir die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird uns befreien. E aí, o contrário diria: Und das Gegenteil wäre, desconhecereis a verdade e ficarás presos. ich kenne die Wahrheit nicht und dadurch werde ich gefangen. Uma das maiores estratégias do diabo para te deixar no engano Eine der größten Strategien des Teufels, damit du getäuscht wirst, é te deixar ignorante a respeito da verdade. ist, er sorgt dafür, dass du die Wahrheit Gottes ignorierst. Nicht kennst, nicht kennenlernst. É difícil ler livro? Es ist schwierig, ein Buch zu lesen. De forma geral, é difícil. So auf, natürlich in Art und Weise ist es schwierig. Mas quantos já perceberam que quando você quer ler a Bíblia é difícil? Aber wie viele von euch ist es aufgefallen, in dem Moment, wo du die Bibel lesen möchtest, dann ist es schwierig. E se você quer ler a Bíblia com constância, vem resistência. Und wenn du die Bibel lesen möchtest, konstant die Bibel lesen möchtest, dann kommen irgendwelche Schwierigkeiten. O diabo quer te manter nas trevas. Und der Teufel möchte dich daran hindern. Ele quer te manter nas trevas. Er möchte dich in der Dunkelheit lassen, in der Finsternis. Mas você tem a luz nas suas mãos. Aber du hast das Licht in deinen Händen. Você tem a palavra de Deus nas tuas mãos. Du hast das Wort Gottes in deinen Händen. Quero te convidar a ficar em pé. Ich möchte dich einladen, aufzustehen. O nosso foco não deve ser o diabo, o nosso foco deve ser Jesus e a sua palavra. Unser Fokus sollte nicht der Teufel sein, unser Fokus sollte Jesus und sein Wort sein. Quando o povo de Deus acampava no deserto, als das Volk Gottes dort in der Wüste gezeltet haben, eles saíram do Egito, ficaram um tempo no deserto, sie haben Ägypten verlassen und waren einige Zeit dort in der Wüste e eles acampavam. und sie haben dort gezeltet. E no meio do acampamento tinha o tabernáculo. Inmitten vom Zeltlager gab es die Stiftshütte, que dentro do tabernáculo
habitava a presença, a glória de Deus naquela época. Und zu damaligen Zeiten war in dieser Stiftshütte, mitten in dieser Stiftshütte, die Anwesenheit, die Herrlichkeit Gottes vorhanden. E interessante que normalmente quando você acampa, você vai ao redor do acampamento ter uns guardas. Okay, und normalerweise ist das so, wenn du irgendwo ja hingehst, so zum Zelten, dann gibt es inmitten diese Zeltplatte so eine Überwacher, so eine Wachen. No meio do deserto eu vou tentar me guardar de ataques de fora. Und mitten in der Wüste werde ich mich dafür bewahren, irgendwie von irgendwelchen Attacken von außerhalb. Mas todas as tendas estavam viradas para o centro, para o lugar da glória de Deus. Aber alle Zelte waren ausgerichtet auf die Stiftshütte, auf den Ort der Herrlichkeit Gottes. O nosso foco tem que ser Jesus, tem que ser a glória de Deus. Und unser Fokus sollte Jesus sein, sollte die Herrlichkeit Gottes sein. Quando estamos perto da luz, as trevas não podem nos enganar. Wenn wir in der Nähe des Lichtes sind, kann uns die Finsternis nicht täuschen. É na luz de Jesus que nós temos a vitória. Im Lichte Gottes haben wir den Siegreich. É na verdade da palavra que nós temos a vitória. In der Wahrheit des Wortes sind wir siegreich. Não vamos ficar ignorantes a respeito das estratégias do diabo. Wir werden nicht unwissend bleiben über die Strategien des Teufels, mas nós vamos meditar sobre a grandeza e o poder de Deus. Aber wir werden darin meditieren in der Größe und die Kraft Gottes. Não precisamos ter medo. Wir brauchen keine Angst mehr zu haben. Projeta para mim Tiago capítulo 4, versículo 7. Bring einmal in den Monitor Tiago Kapitel 4 Vers Jakobus Kapitel 4 Vers 7. Resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Bekämpfe den Teufel und er wird Widersteht dem Teufel, so flieht er vor euch. Podemos falar isso? Können wir das mal gemeinsam sagen? Vamos ler junto essa parte em português primeiro. Lass uns mal diesen Teil mal zusammen lesen, zuerst auf Portugiesisch. Mas resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Und auf Deutsch, widersteht dem Teufel, so flieht er von euch. Deus está te chamando para se posicionar, para resistir. Gott ruft dich, damit du dich positionieren kannst, damit du ihm widerstehen kannst. É uma ordem e uma promessa. Es ist ein Befehl und es ist eine Verheißung. Quando você se posicionar, ele fugirá de você. In dem Moment, wo du dich positionierst, wird der Teufel von dir fliehen. Eu não sei quais são as mentiras que o diabo tem colocado na sua cabeça nesses dias. Ich weiß nicht, welche Lügen der Teufel benutzt hat, die der Teufel in deinen Kopf in den letzten Tagen gelegt hat. Mas eu quero te desafiar a agora proclamar a verdade da palavra. Aber ich möchte dich herauszufordern, heute die Wahrheit des Wortes auszusprechen. Se o diabo te diz que para você não tem mais jeito, que você não tem esperança, wenn der Teufel dir sagt, für dich gibt es keinen Ausweg mehr und es gibt keine Hoffnung mehr, você vai proclamar, tem esperança sim. Dann wirst du es aussprechen, ja, es gibt noch Hoffnung. Tudo posso naquele que me fortalece. Ich vermag alles durch den, der mich stark macht. Em Cristo Jesus eu sou mais que vencedor. In Jesus Christus bin ich mehr als nur ein Überwinder. Não há impossíveis em todas as suas promessas. Für Gott ist kein Ding unmöglich. Proclame a verdade. Sprech die Wahrheit aus. Se o diabo quer te isolar, wenn der Teufel dich isolieren möchte, se o diabo quer colocar vergonha em você, wenn der Teufel Scham in dich hineinlegen möchte, você vai proclamar, dann wirst du es aussprechen. Eu não vou aceitar isso. Ich werde es nicht akzeptieren. Eu vou me abrir com alguém. Ich werde mich öffnen mit jemandem. Eu vou vencer. Ich werde siegreich sein. Amém. Amém. Não importa a área que você está debaixo de ataque. Es ist absolut unwichtig, in welchem Bereich du unter diesen Attacken stehst. Se posicione, proclame a verdade. Positioniere dich und sprech die Wahrheit aus. Amém.